Die Schlacht beginnt. Gegnerische Streitkräfte am Horizont gesichtet. Auf Anweisungen. Ende. Gegnerisches Schlachtschiff gesichtet. Gegnerisches Schlachtschiff gesichtet.
gegnerischen Flugzeugträger entdeckt. Torpedos direkt voraus! Kreuzer entdeckt. Torpedos voraus! Feuer auf festgelegtes Ziel konzentrieren. Problem gelöst! Fordere Unterstützung an. Gegnerischen Zerstörer gesichtet. Alle Stationen, vorrücken zum Erobern dieses Bereichs! Gegnerischen Kreuzer gesichtet. Gegnerisches Schlachtschiff gesichtet. Feueralarm! Problem gelöst! Alle Stationen, Feuer auf das Ziel konzentrieren. Feueralarm! Torpedos voraus! Torpedos voraus! Das gegnerische Team hat die Führung übernommen. Problem gelöst! Gegnerischen Kreuzer entdeckt.
haben ein gegnerisches Schlachtschiff versenkt. Wir haben einen gegnerischen Zerstörer versenkt. Kommen Sie zurück! Feueralarm! Problem gelöst! Gefecht endet in 5 Minuten.